Von Koji Kondo, das kann schon sein. Ich meine, der Dude hat alles gemacht. Ah, das habe ich gehasst, hey, wo der Star Wolf auftaucht ist, hey, nachher. Also ich muss sagen, als Kind habe ich es immer bis da geschafft, also. Ich bin echt ein schlechtes Gamer-Kind gewesen. Ich bin erst als Erwachsener cool geworden. Also im Spielen, so. Du weißt, was ich meine. Du weißt genau, was ich meine. Ja. Sehr Eben. gut. Eben drum, gell? Composer. Das sind zwei gewesen. Composer. Ja, der Koji Kondo, der auch alles gemacht hat, was Nintendo angeht. Also inklusive Mario, Zelda und so weiter. Und der Hajime Wakai. Da geht es jetzt einfach darum, dass man da ein bisschen Gegner reinmacht. Also musst du einfach da eine gewisse Anzahl von Ja, Gegnern bis abschiessen. dann etwas passiert. Ah, okay. Hauptsächlich schauen, dass wir. Ah, wir haben Friendly Fire. Ja, mit der Peppi ist ziemlich zu billig. Oh, was ist da los? Ja. So. Der Link ist schon ein paar auf der Tastatur. Darum hat Crowdly 7ZZZ6. Okay, cool, das ist ein Keimcode. Das ist Oh, der Wolf. Der Leon. So, also. Jetzt müssen wir da die Säcke abeinander rupfen da. Ah. Oh, wo ist das jetzt? Ah, ist das nicht? Scheiße, komm. Ah. Ich lieb's und hasse es gleichzeitig. Ah, Mann, Peppi! Ja, ich sehe nur einen halben gemacht. Ah, nicht nur einen halben wollen machen. Eigentlich jetzt. Das ist Friends. Nein, das ist nicht. So. Do a barrel roll! Ah, wie mache ich das schon wieder? Und der ist aber auch. Ah, Mann, lernen in Ruhe. Raffi, was meinst du mit A, Chris? Also der andere Raffi. Welche? Der andere Raffi. Ah, ja, alles gut. Es gibt nur zwei bei uns. Gott sei Dank. Stell dir vor, das ist mega die Verwirrung. Ah, Mann, ich will kein ganzes Looping, aber das hat etwas gebracht. Ah, ja. Welcher bist du eigentlich? Ah, du bist der gelbe Pfeil dann. Ja. Ja. Komm. Wie mache ich die halbe Rolle? Da mache ich echt eine ganze. Es ist glaube ich ein anderer Knopf, oder? Warte mal, ist es Ah! Okay, rausgefunden. zweimal? So machen. Ich glaube, das Game ist darauf ausgelegt, dass du es mehrmals durchspielst, damit du versuchst, eigentlich möglichst alle Wege zu nehmen. Ja. Weil sonst ist es ja, glaube ich, wirklich nicht wahnsinnig lang. Nein, gar nicht. Kommt drauf an, welchen Weg das du nimmst. Ja. Aber wir schauen jetzt da wegen dem schnellsten natürlich. Weil das ist kein Let's Play, das ist ein Let's Durchstream. Let's Durchplay. Ah, Mann, was machen wir? Ringelreihen, Kollegen, oder wie? Oh. Da, rechts. Der Überblick nicht vergeben. Du bist ein ganz schlechter Chatbetreuer, Kollege. Sorry! Du musst da dual denken im Fall. Also Crowley. Die meisten Levels sind eigentlich linear, das heisst, du hast eigentlich eine bestimmte Strecke, die du abflugst und Gegner so Rail-Shooter-mäßig. Und dann ab und zu hast du so Arena-Kämpfe, Wie das jetzt. Genau, genau das Und mir jetzt. Langsam auf den Sack geht da. Schiessen wir uns Zeugs ab, rechts. Ja, ich bin dran. Mit dem. Nein, der da. So. Jawohl. Sieh. Ich benutze viel zu wenig. Ist da? Nein, der macht es gleich wie ich, also mach ich so. Sekunden bis zur Detonation. Oh du, das ist ein Timer. Scheiße. 12 Sekunden. Scheiße, dann habe ich es nicht mal geschafft nachher. Wo ist eigentlich alle noch? Game Sound ein bisschen Wo ist er? machen. Wo ist er? Oh Mann! Jetzt müssen wir weg. Sorry. Ich habe es nicht geschafft. Das da ist Game Sound. Zumindest. Ja, aber musst aufpassen, nicht zu viel. Ja. Oh, macht das aus dem Staub. Ja, ich hab's verschissen. Muss auch wieder durchkommen, gell? Reinkommen. Ist jetzt besser Durchkommen. von der Lautstärke vom Game Sound her? Also jetzt ist es sehr gerade leise geworden. Ja, ich versuch's ja mit Treffen, Crowdly. Über die nicht konstruktive Kritik. Die hilfreichen Tipps, gell? Du siehst, so geht's mir jeden Tag, wenn ich game daheim. Ja, mal mit treffen. Dein Gesicht trifft nicht. Aber fühlt sich's gut an? Wieder mal. Der sich in der Hand zu haben. Ja, genau. Oder Der das da. Game generell zu spielen. Das ist so cool. Wir haben ein ganz anderes Spiel, also. Ja, vielleicht machen wir noch mehr. Wer weiß. Aber nach dem schnell ein kleines Päuschen. Ich muss etwas essen. Oh, der wird so zu einer Diva, zu einer richtigen Zickerkrite. Entschuldigung, dass ich Hunger habe. Nein, wenn du Hunger hast, bist du nicht zum Aushalten. Ich halte dich nicht aus. Gang gut essen! Ich mach das allein fertig. Nein, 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 Kriegi! Oh, der Peppi ist down, ja. Oh no! Peppi down, Peppi down! Gut. Was ist der Peppi eigentlich, ein Hase? Ja? Oh. Was ist das für eine X-Wolke da? Ich weiß eben zum Teil gar nicht, was ich muss. Ah, wenn ich es jetzt geschafft hätte, wäre ich wahrscheinlich zum Roten gekommen. Wahrscheinlich, ja. Schade, der Rote ist so cool. Das ist eigentlich schon ein cooles System. Jetzt stell dir vor, wenn das noch ein bisschen. Also ein bisschen mehr Sound dürfen wir wieder. Ja, aber ich habe so wenig gemacht im Fall. Das kommt Oh, berührt. der andere weiß einfach nicht, was er will. So. Jungs. Oh! Holy shit. Auf jeden Fall will ich es schaffen, ohne down zu gehen. Oder so wenig wie möglich down zu gehen. Gell, wenn du stirbst, dann ist Game Over. Also das ist nicht irgendwie. Ja, wenn die Leben durch sind, ist vorbei. Ah, okay. Also es ist nicht wie bei den anderen, was heisst, okay gut, jetzt der nächste Kampf machen sie ohne dich und du bist in der Garage währenddessen. Nein, wenn der Captain hier ist, man, ohne Fox läuft gar nicht da. Ja, alle anderen sind völlig unfähig. Power Rangers. Das ist immer der Anführer, ist der wichtigste und alle anderen sind so ein bisschen Dekoration auf der Seite. Ei, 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 ei. Ist ja auch verdammt Chaos auf dem Bild. Ja. Aber es ist ein schönes Bild. Ja, ist eigentlich angenehmer, oder so, wenn man das Bild kleiner gemacht hat. Wow, was geht? Ja, weil Hey. die Hälfte nicht verdeckt wird von uns. So, Ja. Jetzt ist Ei, ei, ei. Verdammt viele Züge, die gegen oben fliegt haben. Leck mir, du, das Chaos. Das ist ja Wahnsinn. Super. Alles easy. Schau, jetzt habe ich wieder mehr Leben sogar. Er meint ein bisschen mehr runterschrauben, nicht Leute. Was runterschrauben? Sound, Game Sound. Ah. Ist jetzt besser. Ei, ei, ei. Ah. Dann schreib doch weniger! Weil mehr heisst bei mir mehr. Also, Oder ganze Sätze machen. Also mehr abschrauben. Ah, da hast du dich können entscheiden, ob du links oder rechts willst gehen. Cool. Ja, es ist wirklich sehr innovativ. Ist kein doof, also so doof ist das Spiel nicht. Nein. Nur die, die es spielen. Ui! Ah, weißt du, an was erinnert mich das jetzt gerade? Was? Der eine Shrine im DLC. Weißt du, wo dort die Wände so reinkommen, also die Pfeiler so reingekommen sind? So. Ja, voll. Ah! Ja. Hoppla. Aha. Was muss passieren? So, für unsere lieben Zuschauer. Ich darf natürlich auch wünschen. Vielleicht gehen wir auch darauf ein, ja, was wir als nächstes spielen würden. Ah. Wenn wir gegessen haben und heute noch Lust und Zeit haben, um nochmal Also, etwas ich anderes zu will nicht streamen. übertreiben. Hä? Nein, ich auch nicht. Aber ich meine, wenn wir schon da sind. Ja, ich Das wäre sag lustig, wenn wir ja. da zusammen so ein bisschen. Ja. Oh, was? Hey, was ist da los? Wo kommst du? Ah, Sackratte. Ah, geh runter, runter! Ich bin wirklich mit. Ja, da kommt ich wieder da. So, geholt. Wenn ich 3 von diesen goldigen Ringen habe, dann komme ich wieder ein bisschen mehr Health Bar rüber. Das muss Das vorlesen. ist super. Also, der Raffi hat geschrieben, so ist gut mit dem Game Sound, wie es jetzt ist. Weil jetzt, wenn wir es jetzt runtergeschraubt haben, oder? Man versteht uns jetzt viel besser als vorher. Ah. Und dann hat er gesagt, Danke. ist gut so mit dem ganzen Satz. Ein super ganzer Satz. Super, fantastisch. Super What the fantastisch. Heck? Oh, der ist so cool. Der ist so cool. Es ist wirklich ein Transformer, schau mal, er setzt sich zusammen. Schau jetzt, so lässig. Der ist echt, der ist der härteste. Ich finde das der coolste von allen Gegnern. Schau. Ich sag, come on. Schön, dass du nicht den Stinkfinger zeigst. Oh. Genau. Das ist wirklich cool. Tauge, Schuss, Ich wollte noch für eine Capture Card haben. Die gleiche vorher, aber wir haben einen Übersetzer gekauft gestern. Von SCART zu, also von Cinch zu HDMI. Genau. Und funktioniert also einwandfrei. Ja, funktioniert super. Kannst du sogar einstellen auf 1080 oder 720. Ja, genial, oder? Von dem, was ist genau, und dann können wir alle. Oh, excuse. Und dann können wir alle. Schau jetzt, ah, wir versäckelt. No, no, no. Ah, du hast gemeint, ich sterbe. Haha. Der Raffi bedankt sich für die nostalgischen Gefühle, die wir ihm wecken, wegen dem Gegner. Sehr gerne. Kennst du ihn also auch noch? Also ich habe es nie mehr als das geschafft im Fall. Also, Was? Nein. Nein, als Kind, vergiss ihn. Ah, der hat so nichts gebracht. Außer dass er mir die Sicht gesperrt hat. Nein! Das ist bewusst so, weil für das kommen wir nachher das Panzerlevel über. Es geht weiter, Raffi. Tschüss. Ja, wenn ich merke, es passiert etwas im Chat, aber du nichts sagst. Ja, ich habe jetzt gerade geschaut. So, du Sack. Genau. Eben, es ist nicht so, dass ich nicht auf die Leute los. Nicht immer. Wenn es für mich Sinn macht, übernehme ich gern. Oh, jetzt sind wir nur noch Ja, zu zweit. Wir haben zuerst nochmal du hast eine Game Capture Card eigentlich kaufen, die einfach den Eingang hat. Genau, aber das gibt's nicht. Das, ja, also zumindest dort hat es nicht gehabt, wo wir waren. Und ich dachte, ja, in der Fernsehabteilung werden sie sicher so einen Übersetzer haben. Genau. Weil sehr viele Fernseher heutzutage nur noch HDMI-Anschlüsse haben. Und dann bist du aufgeschmissen, Du musst wenn du dir eine echt alte auch noch so Konsole hast. eine holen für unser Projekt. Ja, das Problem ist, der Stecker kostet einfach verdammt viel. 70er. Ja, also. Ey, für den Event 70 Franken, die ich, Alter, für Food könnte ausgeben. Für den Event braucht man es. Ja, das ist Dann- gut. Und dann schauen wir. Genau. Ich will schon den Kühlschrank füllen, also kannst du auch etwas investieren. Ah, wirklich? Du tust den Kühlschrank füllen? Für den schon? Aha. Und sonst nicht? Nein. Weil ich am da bin? Nein. Du Sack, lass mich verhungern. Ey, jedes Mal. Nein, erinnerst du dich noch an das grosse Buffet? Ja, das war deine Freundin gewesen. Ja. Ja. Aber wer hat den Einkauf gezahlt? Komm, hör auf mit dem Zeugs. Ah, der Mensch, ey. So ein Hals hier. So ein Hals komm über, so ein Hals. So, jetzt.